أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Heutzutage, wo soziale Medien einerseits Vorteile bringen und auch für diese Vorteile genutzt werden, entstehen dadurch andererseits auch verletzende und belastende Situationen. Die Gegner der Gemeinde machen sich heutzutage eben diese Plattform zunutze, um äußerst unanständige Äußerungen gegen die Ahmadiyya-Gemeinde zu verbreiten. Über den verheißenen Messias a.s. geben sie solche Lügen und verbalen Schmutz von sich, dass es einem Ahmadi das Herz durchbohrt. In Reaktion darauf geben dann auch einige Ahmadis Antworten, die in falscher Weise erfolgen. Auch wenn ihre Absicht rein sein möge, entweichen manchmal Worte, denen falsche Bedeutungen untergeschoben werden können. Doch das ist nicht unsere Art. Ein Ahmadi sollte dies vermeiden. Unsere Aufgabe ist es nicht, unanständige Sprache zu verwenden oder in einer Weise zu antworten, die unbeabsichtigt Worte hervorbringt, die irgendjemanden in irgendeiner Weise diffamieren könnten. Sonst können die Gegner dies ausnutzen und behaupten, Gott bewahre, wir würden den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam oder seine Gefährten, möge Allah Gefallen an ihn haben, beleidigen. Dabei erfassen und begreifen diese Leute, die so etwas behaupten, nicht mal den millionsten Teil des Ranges, den der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und seine Gefährten in unseren Herzen einnehmen. Für den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam würden wir doch alles opfern. Er ist das Siegel der Propheten, der geliebte und letzte Prophet Allahs. Und was seine Gefährten, die Sahaba, angeht, hat der verheißene Messias a.s. an unzähligen Stellen Worte über sie gesprochen, die weit über das hinausgehen, was unsere Gegner überhaupt zu denken vermögen. Daher steht nicht nur der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in höchster Achtung bei uns, was ohnehin selbstverständlich ist, denn seinen Rang kann sowieso niemand erreichen. Aber auch seine Gefährten nehmen in unseren Herzen eine sehr hohe Stellung ein. Deshalb sollte sich jeder Ahmadi dies stets vor Augen halten und sich davor hüten, Äußerungen zu machen, die einen falschen Eindruck entstehen lassen oder den Anschein eines falschen Eindrucks erwecken könnten. Einige Ahmadis denken, sie hätten großes Ehrgefühl gezeigt, bewiesen, wenn sie so zurückschlagen. Fragt man sie danach, ist das auch ihre entsprechende Antwort. Doch dieses sogenannte Ehrgefühl ist in Wahrheit Unwissenheit. Wenn ein Ahmadi Worte äußert, die in irgendeiner Weise falsch interpretiert werden können,
schadet er damit dem Ansehen des verheißenen Messias al-Islam und der Gemeinde. Der verheißene Messias al-Islam hat uns dazu aufgerufen, Geduld zu üben, stets Geduld zu zeigen. An einer Stelle sagte er: Sie beleidigen mich, doch ich kümmere mich nicht darum. Und ich empfinde auch kein Bedauern darüber, weil sie dieser Stellung nicht gewachsen sind. Und ihre Schwäche und Niedrigkeit können sie nur durch Beleidigungen verbergen. Also das heißt, dass sie solch niederträchtige und primitive Mittel nutzen, weil sie keine Argumente oder keine Antworten haben. Sie wollen deshalb nur beleidigen. Der verheißene Messias sagt weiter: Sie sprechen Takfir-Urteile gegen mich, erfinden Lügen, bringen falsche Klagen und verbreiten allerlei Verleumdungen. Sie mögen all ihre Kräfte aufbieten, um sich mir entgegenzustellen. Am Ende wird sich zeigen, zu wessen Gunsten das endgültige Urteil ausfällt. Das heißt, probiert es ruhig, versucht alles, doch Allah ist mit mir. Am Ende wird sich zeigen, wer im Recht ist. Er sagte weiter: Wenn ich auf ihre Beleidigungen reagieren würde, würde die eigentliche Aufgabe, die Gott mir aufgetragen hat, auf der Strecke bleiben. Daher kümmere ich mich nicht um ihre Beleidigungen und ich ermahne meine Gemeindemitglieder, dass, wenn sie ihre Beleidigungen hören, so sollen sie dies mit Geduld ertragen und keineswegs auf die Beleidigung mit einer Beleidigung reagieren. Keineswegs. Denn dadurch schwindet der Segen. Sie sollen ein Beispiel für Geduld und Ausdauer demonstrieren und gute charakterliche Eigenschaften zeigen. Merkt euch, zwischen Vernunft und Zorn besteht eine gefährliche Feindschaft. Wenn Zorn aufkommt, verlässt die Vernunft den Menschen. Doch wer Geduld zeigt und ein Vorbild an Sanftmut ist, dem wird ein Licht geschenkt, durch das seine intellektuellen Kräfte mit neuer Helligkeit erfüllt werden. Und aus diesem Licht entsteht weiteres Licht. In Zorn und Wut jedoch werden Herz und Verstand dunkel. Und aus Dunkelheit entsteht nur mehr Dunkelheit. Dies ist also die Lektion, die wir stets im Gedächtnis behalten sollten. Und manche, die sich selbst zu Gelehrten ernennen und über soziale Medien auf die Einwände der Gegner, also der sogenannten Mullahs oder anderer Kritiker reagieren und antworten möchten, sollten sich davor hüten. Sie sollten dies vermeiden. Und wenn man unbedingt Antworten finden möchte, dann sollte man die Gelehrten der Gemeinde konsultieren, beziehungsweise jene, die sich tiefgehend auskennen mit der Gemeindeliteratur. Und nur dann sollen Antworten gegeben werden, und diese sollen tatsächlich fundiert sein und argumentativ sein, um die falschen Anschuldigungen zu widerlegen. Befolgen Sie die Lehre des verheißenen Messias al-Islam, die wahre islamische Lehre. Andernfalls schaden Sie, trotz Zugehörigkeit zur Gemeinde, dem Ruf der Gemeinde. Möge Allah uns sowohl vor dem Übel der Übeltäter bewahren, als auch jenen Verstand verleihen, die falschen Eifer zeigen und manchmal durch unnötige Wortwahl Unordnung und Unruhe verbreiten. Wenn wir uns stattdessen dem Gebet widmen, unsere Gebete sorgfältiger verrichten und in unseren Niederwerfungen jenen Schmerz entwickeln, dass Allahs Eifer erregt wird, dann werden wir sehr schnell Ergebnisse erzielen, die weit über den Ergebnissen liegen, die diese Leute mit ihren Antworten erreichen wollen. Daher sollte sich jeder Ahmadi davor hüten, jemals etwas zu äußern, das dem Gegner eine unnötige Gelegenheit gibt, zu sagen, ein Ahmadi hat dies oder jenes gesagt. Unser moralischer Standard muss sehr hoch sein. Wer keine guten Charaktereigenschaften zeigt, wurde dem Treuegelöbnis gegenüber dem verheißenen Messias a.s. nicht gerecht. Wir sollten uns daher selbst prüfen.
Jeder soll zu sich selbst prüfen. Denken Sie nach und, anstatt unangemessene Antworten zu geben, konzentrieren Sie sich auf das Beten. Möge Allah uns alle dazu befähigen und möge er das Übel der Gegner auf sie selbst zurückwerfen und uns davor schützen. Alhamdulillah, Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.